Ja, willkommen Leute bei Kalles FPV. Heute befinde ich mich mal am Sitzen. Nein, heute bin ich mal mit der Pavo hier unterwegs und bin in meinem kleinen, ja, Vorgarten ist ja Quatsch, das ist ja, ja, in meiner kleinen Siedlung hier, sagen wir mal. Mir fällt hier der Name nicht ein. Ich stehe wieder mal auf dem Schlauch. Und hier sind so kleine, ja, Kinderspielsachen, so Schaukel, Buddelkasten, Rutsche ist da. Und da habe ich das jetzt für mich erkannt als Trainingseinheit, brauche nicht mehr zu meinem Flughafen zu latschen. Bin hier um die Bäume rum, werdet ihr gleich sehen im Video. Und ich blende euch mal so ein paar Sachen ein. Erster und zweiter Tag ist das, also der erste ist nicht ganz richtig, aber der erste hier auf dem Hinterhof. Jetzt habe ich, oder wie man das nennt, ist ja kein Hinterhof, Innenhof. Jetzt habe ich es, auf dem Innenhof. Fliege ich hier und zeige euch das jetzt mal.
So Leute, ich bin jetzt fertig hier mit meiner kleinen Trainingseinheit auf dem Spielplatz in unserem, also nicht meinem Innenhof, unserem Innenhof. Und ihr könnt ja im Hintergrund sehen, was sich hier so verbirgt. Hier ist halt die Schaukel, auf der wäre ich fast gelandet gerade schon, aber es war eher Zufall, dass ich da gelandet wäre. Und die Rutsche da oben durch, das habe ich noch nicht geschafft. Unten durch die Holzbarrikade bin ich schon durchgeflogen. Seht ihr alles im Video, ich schneide das mal so zusammen alles, was es da zu sehen gibt. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen, mein kurzes Video hier vom Innenhof mit der Pavo 20 und wir sehen uns demnächst wieder auf meinem Kanal. Bis die Tage dann. Ciao.